Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Hört, was das Gleichnis vom Seemann bedeutet. Immer wenn ein Mensch das Wort vom Herrn hört, vom Reich hört und es nicht versteht, kommt der Böse und nimmt alles weg, was diesem Menschen ins Herz gesät wurde. Hier ist der Samen auf den Weg gefallen. Auf felsigen Boden ist der Samen bei dem gefallen, der das Wort hört und sofort freudig aufnimmt, aber keine Wurzeln hat, sondern unbeständig ist. Sobald er um des Wortes willen bedrängt oder verfolgt wird, kommt er zu Fall. In die Dornen ist der Samen bei dem gefallen, der das Wort zwar hört, aber dann ersticken es die Sorgen dieser Welt und der trügerische Reichtum, und es bringt keine Frucht. Auf guten Boden ist der Samen bei dem gesät, der das Wort hört und es auch versteht. Er bringt dann Frucht, 100-fach oder 60-fach oder 30-fach. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, der Herr erklärt dieses Gleichnis seinen Jüngern. Zuvor hat er zu dem allgemeinen Volk nur in Gleichnissen gesprochen. Und jetzt erklärt er es ihnen einerseits, um ihnen Hoffnung zu machen, dass auch wenn viele aus verschiedensten Gründen nicht hören, dass doch die Fruchtbarkeit des Wortes, wenn sie dann eintritt, das alles weitgehend übertrifft. Es ist aber eine Zeit des Wartens. Und diese Zeit des Wartens ist die Zeit auch der eigenen Läuterung. Denn ganz zum Schluss kommt erst das Korn, das reife Frucht bringt. Gleichzeitig will er, denke ich, den Jüngern auch sagen, dass sie darauf acht geben, dass es nicht bei ihnen ebenso ist, dass sie eben diese Schwelle des Nichtverstehens überschreiten. Dass sie nicht sagen, ja, da kenne ich mich nicht aus, das verstehe ich nicht, das interessiert mich nicht, ich will das gar nicht wissen, weil diese Neigung, so denke ich, haben viele. Aber hier sollen wir eben uns anstrengen und sagen, nein, ich will das Wort Gottes erforschen und kennenlernen und verstehen lernen. Es geht nicht nur darum, ob es mir jetzt interessant erscheint oder angenehm oder sonst irgendwie mich gefühlshaft anspricht, sondern ich will die Wahrheit wissen, die der Herr mir offenbart, aber die sich mir noch verbirgt. Damit zeige ich auch, wie viel es mir wert ist. Oder ob ich halt das konsumiere, was angenehm ist. Zweiter Punkt, die Oberflächlichkeit, die Emotionalität, die gleich einmal begeistert ist, aber dann genauso schnell alles unbeständig eben wieder vergisst und wenn wir auf dem felsigen Boden und wenn dann ein gewisser Widerstand ist, dass wir dann sehr bald dann wieder davon ablassen, weil es doch zu viele Mühen und Opfer kostet. Diese Selbstgefälligkeit ist oft verborgen im Herzen, hinter einem vielleicht frommen Schein. Und doch ist die Tiefe der Hingabe dann nicht gegeben.
Es gibt auch Leute, die sind über Jahrzehnte fromm, aber es geht nichts weiter, weil sie nicht bereit sind, sozusagen den Fluch tief genug ins Erdreich der eigenen Seele zu drücken. Natürlich auch im dritten Fall die Sorgen dieser Welt, der trügerische Reichtum, der das Denken und Fühlen erstickt, die Begehrlichkeiten dieser Welt, der Geschmack an den Freuden dieser Welt und auch die Angst darum, die Sorge, die materielle Absicherung und vieles, was da dazugehört, wo uns vielleicht gar nicht bewusst ist, wie anhänglich wir dabei sind. Gerade in einer Wohlstandsgesellschaft wie bei uns wird vieles ziemlich schaumgebremst, was den Herrn betrifft. Wenn wir andere Völker beobachten, die bei weitem ärmer sind als wir, ist auch der religiöse Eifer viel größer. In unserer Gesellschaft gehört der Glaube eher in den Wellnessbereich. Und Seelsorge ist eigentlich das Wohlbefinden, das man dabei hat. Weil wenn ich mich gut fühle, dann bin ich ein guter Mensch. So in etwa. Und auch viele Priester laufen Gefahr, genau auf dieser Schiene zu landen. Man nennt es die Akzedia, die geistige Lustlosigkeit und Trägheit, die dann die Todsünde ist, die alles erstickt. Die Todsünde heißt deshalb in diesem Fall Todsünde, es ist in einem anderen Sinn zu verstehen, wie der Gebrauch, der sagt, die Sünde ist von der Sache her und auch vom Bewusstsein des Sünders her so schwerwiegend und so weiter. Ich möchte das jetzt nicht ausführen, sondern hier geht es darum, dass diese Wurzelsünde alles Seelenleben, auch die Persönlichkeit erstickt. Dass der Mensch eigentlich gar keine Persönlichkeit mehr hat, sondern kalt und wie ein Roboter, Dinosaurier agiert und man spürt überhaupt keine Seele oder irgendwas, sondern sie ist irgendwie tot. Alles nur eine Maske, trara, hahaha, hihi. Und es ist die Frage, wie dann so ein Mensch, in dem alles erstickt ist, vor Gott stehen wird. Ich denke, dass der Teufel besonders die Geistlichen angreift, die auch besonders empfänglich sind, dass wir auch für sie beten sollen, aber dass wir auch selbst wachsam sind, dem Samen des Wortes Gottes gegenüber. Amen. Vergelt's Gott.